Wir machen eine neue Ausgabe von unserem Wörterbuch mit Haftbefehl. Du erklärst uns heute ein paar Slang-Begriffe, damit wir Blockplatin auch verstehen. Ja, Mann. Okay? Ja, Mann. Gut. Erste Wort, was ich nicht verstanden habe. Amjolo. Amjolo. Amjolo heißt Cousin bei uns. Und welche Sprache ist das? Das ist Türkisch. Türkisch. Amjolo, ja. Amjolo ist Türkisch und heißt Cousin. Das Wort fällt bei uns sehr oft, weil wir so eine große Sippschaft haben, so, weißt du? Weil ich komme aus dem Aschret. Aus dem Osten der Türkei, so, aus Dersim, Tunceli, so. Und wir haben einen großen Aschret, so, weil Aschret ist eine Sippschaft, so, weißt du? Und daher kommt das Wort, daher fällt das Wort öfter, so. Weil wir halt so viel verwandt Cousins haben, so, weißt du? Ich lerne manchmal Cousins kennen, die ich gar nicht kenne. Aber die sind dann auch Cousins? Ja, auf jeden Fall. Okay. Wir haben schon nur sehr groß, ich denke mal so. Erinnerst du dich, in welchem Song das vorkommt? Ja, es kommt vor bei Generation Aslak, produced by my man Ferdy, baby, DJ Frizzo, you know. Okay, ja. Weiter mit dem zweiten Wort. Für die Nicht-Franzosen, Allah, was heißt das? Allah heißt, wie zum Beispiel, Allah. Allah? Allah Kaka, sagt der Dings. Safio sagt das beim Song. Allah Kaka, ne? Ja, er sagt, dein Album ist Allah Kaka, also wie Scheiße. Und ich habe einen Song auf dem Album, der heißt Allah Alves Prasley. Allah Alves Prasplay. So, weißt du? Also drück auf Play, als wäre das Elvis. In den, wann kam der? In den 30ern? In den 40ern? Elvis. 50er, 60er? Ja, haben wir den Songtitel auch mal verstanden. Ja, und Allah kommt Allah, davor. Ja, Allah kommt auch oft davor, so. Ja. Okay. Wort Nummer 3. Klingt wieder türkisch. Siktir Basket. Danke. Siktir Basket heißt, machen Abzug, Alter, machen Abgang. Siktir Basket lan pezevengin piçi. Das heißt, machen Abflug, du Sohn eines Zuis. Ja, pezevengin piçi. So. Kommt wovor? Siktir Basket heißt, machen Abflug, Dicker. Zieh ab, Dicker, mach Leine. Siktir Basket lan piç. Nee. Okay, merke ich mir für aufdringliche Leute, wo kommt das vor? Das kommt auch auf Ich ficke dich vor auf dem Song. Auch ein geiler Titel, gell? Ich ficke dich einfach nur. Gab's sowas schon? Bestimmt, oder? Ist auf jeden Fall straight. Da hat man direkt verstanden, worum es geht. Ja, ist einfach einfacher als aller Elvis Presley. Aller Elvis Presley. Oh yeah. Ja, Mann. Da haben wir noch den Song. Okay, Wort Nummer 4. Wort, meine Song, sage ich. Steady Dead. Steref heißt, Steref kommt aus Offenbachs Wort. Können die Frankfurter sagen, was sie wollen jetzt. Steref ist, so hat man bei uns gesagt, oder der hat den gesteft, zum Beispiel, ja. Der hat den weggehauen, so, ne. Und Steref ist der Remix. Das ist so die Version, die haben ihn Steref, also zersägt, so. Die haben seine Mutter gefickt, so. Was ist das? Steref, Bruder, Walla, die haben ihn zersägt. Das ist so Steref. Okay, ja. Okay, merke ich mir. Das letzte klingt nahezu deutsch. Schwanni. Schwanni, Alter. Ich pack den Schwanni aus und bummst deine Mami, du Lauch. Kann man aus dem Kontext verstehen. Ja, genau. Ich pack den Schwanni, der Schwanz, der in eurem Arsch drin ist. Aslak, motherfuck. Hast du eine Übersicht, auf wie viele Sprachen du schon Schwanz auf Songs gesagt hast? Boah, Schwanni, was habe ich noch? Boah, keine Ahnung, Alter. Ich weiß nicht. Keine Ahnung. Kuratz hat er noch vorgeschlagen. Kuratz, ja, Kuratz. Pushe Kuratz, jebu Maiko. Puh! Tony. Zepi zum Beispiel auch auf Arabisch. Was haben wir noch? Auf Englisch, Dick. Haben wir eigentlich nicht irgendwelche Wörter, die keine Schimpfwörter sind? Jarrak, Bruder. Haben wir noch irgendwelche Wörter, die keine Schimpfwörter sind? Als Bonus Nummer 6? Sagst du auch mal was Nettes? Ja, klar. Cho heißt Bruder. Hey heißt Bruder. Wir hatten ja auch schon Familie dabei. Wir hatten ja schon die Cousins. Baba Haftbefehl. Mal gucken, ob ihr das jetzt versteht. Baba Haftbefehl. Arkadaş Hey. Na, wie steht's? Chap, was geht? Der Aslak hat Fame. Guck, wie er Geld macht.
Kardasch, geh uns aus dem Weg, wir sind Weltmacht, S-Class, Black Mart, der Mercedes steht mir vom Benz-Job, S-Class, wie die Lederjacke vom Beltstar. Vom Gangster zum Weltstar, alles selbst gemacht, so wie Slick One von Selfmart. Independent Rap, ich brauch kein Universal wie Mersat, kein Manager, der mir was sagt, Karriere verkackt. Ich geb kein Prozent ab, nein, du bist die Nutte und ich der Zuhälter. Mentalität, Perserwenk-Job, Unterdrückung, MCs fragen nach dem Feed, lass doch gleich deine Mutter ficken. Denn mit mir auf dem Beat, Junge, du gehst unter, easy. Du zahlst den Beat, damit ich dich bumst, Job. Okay, inklusive Shoutout an Selfmade. Gut, wir haben für den Vierter gelernt. Selfmart, Digga. Selfmart. Selfmart ist kanakisch für Selfmade. Independent Rap, was sag ich? Wie Slick One von Selfmart. Independent Rap. So. Slick, ich grüße dich, habe ich auch ein paar Mal getroffen. Hier in Düsseldorf. Ja, komm vor, ja. Ich war auch im Büro bei euch. Ey, Favorite, Alter, ich sag dir, Alter, mach bloß keine Faxen, ich weiß, wo dein Büro ist, Alter. Nee, Spaß, Jungs, machen hier den gut, Respekt auf jeden Fall. Gut. Ich danke dir, jetzt verstehen wir das neue Album und das kommt wann raus und heißt wie? Mach Werbung. Das neue Album heißt Block Platin und kommt am 25.01. Motherfuck. Ja, für Block Platin, Bruder, wird assiges Ding. Anhören und alle die Wörter jeweils fünfmal schreiben, dann können wir sie auch. Ja, wird auf jeden Fall eine interessante Geschichte. Vielen Dank. Ja.